Ah, hier wird der Sonntag genossen. Ne, mein Mäusi, endlich ist die Sonne da. Mäusianer, genießt du die Sonne? Unsere kleinen Katzen hier. Da haben wir die Pöpi. Pöpi, oh, glänzt wieder. Oh, nicht der Pöpi, die Sonne klauen. Pöpi hat jetzt hier eine kleine Stufe, damit sie da auch wieder hochkommt. Kommst du auch wieder überall hoch? Ja, ja, ja. Oh, warme Pöpi und glanzglänzend hat die ein schönes Fell. Oh, so eine hübsche Katze. Soll ich dir da jetzt den da hinstellen, dass du da hochkommst? Ja, siehste, guck, da kannst du jetzt wieder hochklettern. Kommst du zum Kater, Mäusi. Hm? Da kommst du hoch. Jetzt musst du auf den Stuhl klettern und dann kannst du zum Mäusi. Siehste? Siehste? Kannst du dich da auch in die Sonne hauen? Haben wir dir besorgt, Pöpi. Damit du immer mit dem Mangel dabei bist. Und Hasekind? Hasekind. Oh, die Schreiraupe. Hm? Hasekind. Der sollte morgen auch schon wieder um halb fünf das Lied seines Volkes gesungen. Hä, Pöpi. Jetzt kommst du da wieder ran. Hä, Mäusi. Und wo guckst du hin? Hast du da einen Vogel gesehen? Hm? Oh, müde Mäuse. Ganz müde Mäuse. Oh, kannst doch kaum noch die Augen aufhalten. Ist das alles so spannend? Da ist doch gar nichts. Hm? Mäusi. Püpi. Hm? Oh, wieso geht der Schwanz so? Ist das da nicht bequem genug? Genießt ein wenig die Sonne. feedee.